Scheiße, Stromausfall. Was machen wir denn jetzt? Und dabei wollten wir doch gerade anfangen, ein Brot zu backen. Der Strom ist natürlich nicht wirklich weg. Licht geht noch an. Aber theoretisch wäre das ja schon möglich, dass irgendwann mal der Strom ausfällt, auch für längere Zeit. Aus welchen Gründen auch immer. Auch wenn wir Strom haben, bleibt der Ofen trotzdem heute aus, denn wir wollen heute ein Brot auf dem Lagerfeuer im Dutch Oven backen. Dutch Oven? Dutch Oven. Im Dutch Oven. Ja, ihr wisst, was ich meine. Das Hier, so ein Ding halt. Ja, das ist auf jeden Fall das Ding, wo wir das Brot backen werden. Es ist aus Gusseisen, es kann aber durchaus Gold wert sein. Genau. Wir wollen einerseits natürlich nicht den Teufel an die Wand malen und rechnen jetzt auch nicht unbedingt mit dem Worst Case. Aber dennoch, wir leben in schwierigen Zeiten und da kann es durchaus nicht schlecht sein, ja, auch so ein bisschen vorbereitet zu sein. Es muss auch gar nicht unbedingt irgendwie ein langer Stromausfall sein. Vielleicht ist der Strom auch einfach irgendwann so teuer, dass man sich den Ofen einfach lieber sparen möchte. Und im Winter werden wir sowieso wieder anfangen, bei uns im Kamin Brot zu backen. Jetzt im Sommer ist der Kamin natürlich nicht an, deswegen werden wir heute einfach mal ein kleines Lagerfeuer starten und schmeißen da den Dutch Oven rein. Geht natürlich auch, gleiche Prinzip. Ja, wie gesagt, vielleicht ist irgendwann noch einfach der Strom so teuer, dass man sagen möchte, der Ofen bleibt aus. Und neben dem Krisenaspekt schmeckt das Brot auch einfach aus dem Kamin oder generell über Feuer gebacken einfach viel besser als aus dem Backofen. Wir haben mittlerweile schon ein paar Brote im Backofen gemacht und wir haben festgestellt, es ist kein Vergleich. Es schmeckt viel besser über Feuer gebacken und deswegen machen wir das heute. Und es sieht zudem auch noch besser aus. Wir holen jetzt erstmal Mehl. Wir machen jetzt erstmal Mehl. Wir holen uns jetzt erstmal die Körner. Richtig. Bei uns machen Mehl. Aus dem Vorrat. Ach, jetzt habe ich es ausgemacht. Hier haben wir jetzt ein paar verschiedene Getreidesorten gelagert. Dinkel, Weizen, Hafer, Gerste, Roggen und noch mehr. Rotkornweizen auf jeden Fall. Neben dem Normalweizen haben wir noch Rotkornweizen. Da sind einfach noch viele gesunde Pflanzenstoffe und sowas drin. Ja, wir haben einfach eine recht bunte Mischung, was Getreide angeht. Ja. So, wir haben jetzt hier 500 Gramm Getreide, bestehend aus Roggen, Dinkel und Rotkornweizen. Wir haben vor, 2 Brote zu backen, aber erstmal eins nach dem anderen. Wenn sich eine Maschine bei uns bezahlt gemacht hat, dann ist es diese Getreidemühle. Weil wir malen nicht nur unser Mehl hier drin, sondern ich mache mir morgens auch immer einen Frischkornbrei. Also ich schrote mir einfach Getreide und ja, das esse ich eigentlich jeden Morgen. Das ist mein Frühstück. Mit einem Apfel reingeschnitten oder Banane. Lecker und gesund. So, ich schmeiß die Mühle jetzt an. Es dauert tatsächlich immer ein bisschen, bis 500 Gramm fertig gemahlen sind, aber in der Zwischenzeit kann man ja was anderes machen. Zum Beispiel eine Möhre schälen. Bisschen Joghurt noch rein. Natürlich Salz. Und frische Hefe. Wenn man es noch besser machen will, dann nimmt man natürlich gar keine Hefe, sondern dann macht man das mit Sauerteig. Ist, glaube ich, auch einfach nochmal gesünder. Aber unsere Brotbackkünste sind halt auch einfach noch nicht ganz ausgereift. Ja, wir werden an den Rezepten in Zukunft auf jeden Fall noch ein bisschen weiter feilen. Während das Brot gerade noch ein bisschen geht, baue ich hier schon mal das Feuer auf. Mache eine kleine Steinumrandung, weil es ist ziemlich windig und wir wollen ja nicht, dass die ganze Hitze einfach weggeblasen wird. Es liegt sogar noch ein bisschen Holz hier, aber ein bisschen was hole ich noch. Wunderbar, jetzt hole ich noch ein bisschen Holz. Das ist teilweise sogar noch das Holz, was wir bei uns aus dem Kompost gefischt haben. Das ist auf jeden Fall richtig schön trocken. Damit haben wir letztens nämlich schon mal ein Feuer gemacht. Und das sammle ich mir hier jetzt erstmal bei weg. Jo, es ist so windig, es haut sogar die Kamera um. Dieser scheiß Wind. Das gibt's doch nicht, ey. Meine Güte. Ja. Das liegt nicht am Feuerzeug, das liegt am Wind. Das Feuerzeug brennt. Wir haben nur Schrotte-Feuerzeuge, ich sag's euch. Oh, jetzt habe ich Plastik, geschmolzenes Plastik am Finger. Eine Ewigkeit später.
So, jetzt muss die Kamera aber weg, sonst schmilzt das Mikrofon. I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me. Die Form tue ich jetzt schon zum Anheizen da rein. Jo. Und alle abba. Marina, kriege ich einen Kuss. Ja. Sitzen. Salü. So, ich habe es schon so ein bisschen in Form gebracht. Uiuiui, was für ein Flatschen. Aber schön fluffig. So, ich trage das jetzt nach draußen und du machst den Deckel auf, okay? Oui. Heiß? Es könnte schon fast so heiß sein. So bleibt es jetzt erstmal eine Viertelstunde drin, dann gucken wir einmal rein, drehen die ganze Form einmal und spätestens in einer halben Stunde ist das Brot fertig gebacken. Und das riecht jetzt schon. Lecker. Ich hoffe mal sehr, wir verkacken es nicht richtig, weil im Kamin kann man die Temperatur recht gut einschätzen, aber hier so im Freien auf dem Lagerfeuer ist das Ganze ein bisschen schwieriger mit der Temperatur. Ah, ist glaube ich ein bisschen dunkel von unten. Also ich befürchte, das Brot ist ein bisschen verbrannt, ja, aber es sei uns verziehen, es ist wirklich sehr, sehr schwer hier bei dem Wind eine passende Temperatur hier auf dem Lagerfeuer hinzubekommen. Im Kamin ist es wirklich sehr gut machbar, hier draußen bei dem Wind vor allem, das ist das Problem. Ist es schwierig, aber wir haben ja noch einen zweiten Versuch. Und was auf jeden Fall gelingt, ist das Stockbrot. Stimmt, wir machen nämlich jetzt noch Stockbrot. Wir haben nämlich Hunger, wir brauchen jetzt was. Wobei auch das Stockbrot braucht bestimmt eine Viertelstunde. Ja, aber bevor... Es ist übrigens gar nicht mal so lange her, als wir das letzte Mal Stockbrot gemacht haben. Wir hatten nämlich bis gestern Besuch von Maxi und Joni. Schöne Grüße! Und ihrem Papa natürlich. Und wir haben auch schon Stockbrot gemacht. Und jetzt machen wir es einfach nochmal. I will never forget the first time when I saw you, I thought Kennt ihr das eigentlich? Stockbrot? Wir haben gehört, es soll Leute geben, die kennen gar kein Stockbrot. Ich dachte eigentlich, jeder kennt Stockbrot oder jeder hätte schon mal Stockbrot gemacht. Dabei ist Stockbrot machen ein Spaß für Jung und Alt. Vom Stöcker sammeln und anschnitzen bis zum Essen. Bis zum Essen. Ich hole das Brot jetzt raus. Ja, wir gucken mal nach dem Brot. Sieht relativ braun aus. Wir gucken uns das Ganze mal in der Küche an. Das wird kein Bilderbuchbrot. Ich sag nur Acrylamid. Aber von oben sieht es gut aus. Schade, aber solange es nur die Kante ist, das kann man wegschneiden. Der Rest ist bestimmt lecker. Das ist auch gut. Wir probieren uns jetzt an dem zweiten Brot. Und das wird mit Sicherheit besser. Das zweite Brot ist gerade drin. Wir haben gerade schon einmal reingeguckt. Sieht viel, viel besser aus als das erste. Ist aber noch nicht ganz fertig. Was aber fertig ist, ist unser Stockbrot. Perfekt. Die Sonne im Nacken, das Feuer von vorne. Herrlich. Oh, ist das nicht geil? Na, kriegt ihr auch Bock auf ein Stockbrot? Sieht man es dampfen? Welch ein Genuss. Annika schmiert das letzte Stockbrot gerade mit selbstgemachter Brombeermarmelade. Wer das letzte Video von uns nicht kennt, dem sei es wärmstens ans Herz gelegt. Da machen wir nämlich die Brombeermarmelade. Welches? Das größere. Das sind beide gleich. Lecker, lecker. Oh, geil. Ist das eigentlich fies, was wir machen? Man sollte sich das Video auf jeden Fall hier nicht mit Hunger angucken. Das perfekte Stockbrot mit selbstgemachter Brombeermarmelade. Ein Gedicht. Kurze Zwangspause, der Nachbar kommt nämlich gerade rüber auf ein Bierchen und danach geht's weiter. Moin, moin! Der kleine Plausch mit unserem Nachbar gestern ging doch noch ein bisschen länger. Aber dafür war es eine ganz gute Gelegenheit, sein mehr oder weniger vorhandenes Französisch mal wieder anzuwenden. Ja. Hier sind jetzt unsere Brote und die packen wir jetzt aus. Das ist das erste, ein bisschen verbrannt. Ein bisschen. Die Seite zeigen wir am besten nicht, sondern nur diese hier. Und von oben sieht es auch gut aus. Das hier ist das zweite Brot. Es ist nicht so schön aufgegangen, aber dafür sieht es richtig gut aus.
Das zweite Brot hier ist übrigens mit Buchweizen gebacken. Vielleicht ist es deswegen auch nicht so ganz so gut aufgegangen. Aber es hat schon kleine Luftlöcher. Buchweizen ist halt auch nochmal gesünder als der herkömmliche Weizen, außerdem glutenfrei. Wir experimentieren halt gerne so ein bisschen rum mit den verschiedenen Getreidearten. Hatschua. Hatschua? Das ist richtig schön. Ini, das ist nicht für dich. Nein. Der Hund denkt schon wieder, das wäre alles für ihn. Nee. Ich muss jetzt anfangen. Ich habe Hunger. Wir probieren jetzt einfach mal beide Brote. Ich glaube, ich nehme wieder Brombeermarmelade. Erstmal das Buchweizenbrot. Weg ist es. Lecker. Mehr kann man dazu nicht sagen. Wie soll man das rüberbringen auf Kamera? Ihr müsstet eigentlich vorbeikommen und es probieren. Jetzt noch das andere Brot. Das ist nochmal geiler, oder? Das ist nochmal viel geiler. Boah, das ist der Hammer. Richtig schön weich und locker. Obwohl es verbrannt war, aber die verbrannte Kruste haben wir abgeschnitten. Also, das ist... Mir fehlen die Worte. Ich glaube, der Roggen macht das Brot so fluffig und so intensiv. Perfekt. Ich liebe Roggen. Kann ich nur bestätigen, mit Roggenmehl ist es einfach richtig lecker. Das ist so herrlich fluffig. Ja, so viel Spaß, wie wir jetzt beim Brotbacken auch hatten, das kann halt wirklich auch mal einen ernsten Hintergrund haben. Naja, Brotbacken im Lagerfeuer ist jetzt nicht wirklich eine Dauerlösung, aber Brotbacken im Kamin im Winter, das kann man auf jeden Fall dauerhaft machen. Und das werden wir auf jeden Fall auch wieder machen. Definitiv. Dann ist der Kamin ja gleich sogar doppelt genutzt. Und was wir noch erwähnen wollten, wenn man sich beim Bäcker ein Vollkorn-Bio-Brot kauft, kostet es ja durchaus schon mal 4, 5 Euro oder sogar noch mehr. Und wenn man es selber macht, kostet es eigentlich weit weniger als die Hälfte. Kommt natürlich darauf an, wie viel Getreide man kauft, weil je größer die Abnahmemenge, desto günstiger ist das normalerweise. Deswegen holen wir uns auch gleich 10 oder 20 Kilo. Ja, damit sich das auch lohnt. Schreibt uns doch mal in den Kommentaren, was euer Lieblingsbrot ist. Gerne auch so ein paar außergewöhnliche Varianten, die es vielleicht beim Bäcker so gar nicht zu kaufen gibt. Wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Es könnte zukünftig auch mal passieren, dass ein Sonntagsvideo ausfällt. Nehmt uns das nicht übel, aber wir gönnen uns vielleicht mal sowas wie eine Sommerpause. Die Familie kommt nämlich, meine Eltern und mein Bruder mit seiner Freundin. Und mit der möchte man natürlich auch ein bisschen die Zeit genießen. Dafür kommt nächsten Mittwoch auf jeden Fall wieder ein Video aus meiner Werkstatt. Wir sind an dieser Stelle auf jeden Fall erstmal raus und sagen au revoir. Et à bientôt. Ey, das sehe ich. Ich glaube, ich mache mir jetzt noch eine Schnitte Brot.